Ja, Karolina, Ostersüßigkeiten tun dir gut. Viermal getroffen heute. Ja, stimmt. Ich habe ganz schön viele Oster-Eiergesser gesehen. Mindestens vier, auf jeden Fall. Fünf-zwei gewonnen. Erste Halbzeit nicht so souverän, zweite Halbzeit dann doch sehr souverän gespielt. Tore auch clever rausgespielt, fand ich. Vor allen Dingen das 3-2 aus der Sonne war sehr clever. Ja, das war gut geschossen. Ja, sah gut aus. Rundum zufrieden heute? Ja, so weit. Dadurch, dass wir am Samstag schon ein Spiel hatten und das jetzt im Endeffekt mit einem Ruhetag dazwischen, das zweite Spiel innerhalb von drei Tagen war, kann man zufrieden sein. Klar, das ein oder andere hätte noch besser laufen können. Vor allem das Tempo war nicht so drinnen, einfach weil die Beine schwer waren. Ja. Aber im Großen und Ganzen können wir zufrieden sein. Sechs Punkte aus den letzten beiden Spielen, die letzten drei Tage, ist eigentlich genau so, wie man es sich wünscht. Ja, ihr habt eine recht seltsame Saison. Ihr habt so viele Spielausfälle gehabt, die jetzt nachgeholt werden müssen. Das heißt, ihr habt fast nur noch englische Wochen vor euch. So ist es, ja. Und da ist es natürlich schwierig, alle bei der Stange zu halten, vor allen Dingen in der Woche, wenn man in der Woche spielt. Und ja, und dann ist es natürlich auch anstrengend, dann jetzt die englischen Wochen. Seid ihr fit genug? Ja, auf jeden Fall. Wir haben ja einen großen Kader, dadurch, dass wir zwei Mannschaften gestellt haben diese Saison und können da immer aus dem Vollen schöpfen. Klar, qualitativ, vielleicht nicht unbedingt immer die Stammelf, die man sich so erwünscht. Aber dennoch sind alle fit und alle kommen gern zum Training und sind da gern mit dabei und ziehen da an einem Strang. Das ist echt super bei uns. Ja, was auffällig ist, ist euer Spielverständnis untereinander. Ihr kennt die Laufwege untereinander, können den Ball sehr gut laufen lassen. Die Präzision zum letzten Ball hat heute ein bisschen gefehlt. Ja, das stimmt. Vor allem in die Spitze hin, waren wir oft einen Schritt zu langsam. Aber gut, das ist einfach so eine Trainingssache. Das wird mit der Zeit sicher immer flinker und immer besser. Zwei Spiele in drei Tagen, denke ich, mit sechs Punkten sollte man einfach genießen und feiern heute. Richtig, auf jeden Fall. Auch wenn morgen die Woche weitergeht. Aber heute wird auf jeden Fall nochmal ein bisschen gefeiert. Das klingt gut, macht es anständig und lasst es euch gut gehen. Dankeschön. Ich danke dir und grüße bitte ans Team. Mache ich. Vielen Dank für den Einsatz heute. Danke. Danke. Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Untertitelung des ZDF, 2020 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 Vorwärts! Verena! Verena, komm hier drüben anbieten! Vorwärts, Jenny! Kommt, bewegt euch! Erste Ball hier! Magda, steig dich, bin mit hinten! Ruhig, Sophie, drehe auf! Achtung! Jawoll! Jawoll! Wieder freimachen! Mach dich frei! Die Mitte besetzen, die Kathi! Den Fuß! Jawoll, Kathi langsam! Anika! Anika! Anika, Juni, komm! Schau mal auf! Fühle weiter vor! Julia Tiefe! Jetzt Ball, die Alina! Weiter, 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 komm! Wir sind mit ruhig, spielen! Magda ist dabei! Schau dich! Komm! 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 Ich werfe! Komm! Komm! Wir haben eine Schlarchie für eine diligence-Fraktion! Wir haben so gut gesagt die hustlinge makes if Mode der Pickscene wohl. Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF für funk, 2017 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 Let me know, I'll be around If you got no place to go, I'm feeling down Take a chance on me Take a chance on me Turn to your mind, I'm the first thing you find I'm the answer free, take a chance on me If you need me, let me go, I'll be around If you got no place to go, I'm feeling down If you're all alone, with a pretty girl, surround me I'm still free, take a chance on me But I do my very best, let me know why If you put me to the test, you let me ride Change your mind, I'm the first thing you find I'm the answer free, take a chance on me If you need me, let me go, I'm feeling down If you got no place to go, I'm feeling down If you're all alone, with a pretty girl, surround me I'm the answer free, take a chance on me But I do my very best, let me know why If you put me to the test, you let me ride And you change your mind, I'm the first thing you find I'm the answer free, take a chance on me But you need me, let me go, I'm the answer free, take a chance on me Jawoll! Mach gut, Karina. Mach gut, mach gut. Zustellen. Linke, Schunder, Partie. Arzt uns. Wir haben das schon aufgemacht. Wir gehen hoch. Wohl! Wohl! Wohl, Magda. Magda, gib mit raus, Magda. Schade, gute Idee. Julia, weiter, komm! Helfen, unterstützen! Nina, sieh dabei, Nina, sieh dabei. Langsam, kein Weg. Wachter, bleibt da, wachter, bleibt da, danke. Ruh! Ja,Á, ja. Julia, äh ... Julia, äh ... Julia, äh ... Julia ... Julia, hintere, orientieren. Sofia, du bin tiefer. Jetzt ist's versetzt, das war sobt und wie tiefer. Ein Leben leften. Huielda, festmachen! Auf der Langsame hin. Legt aber die Seide durch. Der raus. Weiter, weiter, weiter. Genina beißt sich weg. Legt mal die Seide durch. Paula schieb mal raus. Nach außen, komm. Die Seide wechseln. Bleib hier jetzt. Zum Ball Schiebemacka zum Ball. Stoffelbast! Die Seide wechseln. Komm, komm. Komm, ich bin. Komm, du! Komm, ich bin. Komm, ich bin. Das ist so viel. Stoffelbast! Der Unternehmer ist Karate Julia. Franky. Der Unternehmer ist Karate Julia. Und dann Mitsprung nach vorne. Katti, durch Tor. Katti, für die Bescheidung. Jetzt kommt, jetzt! Katti! Komm, jetzt kommt. Komm, jetzt kommt! Komm, jetzt kommt! Komm, jetzt kommt! Magda, wir machen wieder ein breites Spiel! Magda, weiter, komm! Komm! Tally, herste Ball! Tally, giv vidt! Nemlig vidt! Ligen lige forbej! Alina, komm! Alina, komm! Alina, komm! Alina, komm! Alina, komm! Alina, komm! Lider ruhig spielen! Volina, still in der Mitte playen, Lider haut darauf hin, wenns eng wird! Einer! Warte, miteinander! Tally, hol'n, ruhig! Die Ordnung in der Mitte. Die Mitte, die Hände! Halte dich nicht mehr, Julia! Oh, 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 oh. Das haben wir gemacht. Tony, ein bisschen näher, komm! Bleib doch hier, Julia! Top, Frankie, einlaufen, wieder von der Ecke! Abschluss, Antonia! So, Tony, in Ordnung! Komm! Komm, Sophia, kommt sie! Ja, schau! Komm! Komm, Sophia, kommt sie! Kom! Komm, Sophia! Komm, Sophia! So seid ihr wieder in der Drei noche? Ja, gut! Komm! Untertitelung des ZDF für funk, 2017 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 Ja! Ecke, Ecke! Ecke! Ja! Schön! Das haben wir schon gemacht. Absolut. Also, das lässt hoffen. Das ist hier. Das ist hier. Das ist das Errege. Absolut. Das ist der есть. Das ist hier. Ja! Das ist der Show! Das ist das Schicksal. Das ist das. Schnell, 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 schnell. So, Mara, wieder weg, ume reinbringen. So, wir machen es da auch. Ruhig, ruhig, jetzt vorbei. Noch mal, noch mal, weiter, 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 noch mal. Jetzt ist der Besuch, komm weiter. Oh, Patti, Schauke. Vor Schoß. Ja. Noch einmal, noch einmal, Jenny, aufpassen. Gut so, Jenny, sehr gut. Einwurf hier. Komm, Patti, komm. Komm, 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 Sophie, komm. Super. Komm, komm, komm. Komm, komm. Komm, komm. Komm, komm, komm. Komm, komm. Schönen Tag. Komm, komm. Komm, komm. Schönen Tag. Einiger Ruhstüten, die Karos sind dabei. Ruhig, Jenny, die Soffi. Gut so, Jenny. Komm mal, Soffi, mit zu, hier aus, die Alina. Oder mit der Torwart, genau, drüben, Netzen, Arena. Oh, unbedrängt, unnötig, mit Kropfen. Prostentiert, bleiben. Weiter, weiter. Bleiben, bleiben. Auf geht's, wir aus, wir aus, wir aus. Oh, da drüben, die Paula drüben. Paula, oh, da. Komm, Paula. Jetzt, da, ich bin zu nacken. Jawohl, mach sie mal fertig. Er ist doch gleich Halbzeit. Sollte sich fertig machen. Der Trainer hat gesagt, mach dich fertig. Zehn Minuten. Komm. Ja. Emmi. Komm, komm, komm. Jetzt. Komm. Komm. Weg. Fabi, du musst. So, Jenny, halt den Feld. Schau auf. Frei machen. Antonia, du. Gerade. Gabi, du musst. Ja. Ich bin die Welt, komm. Weg. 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 apei, talkie, jetzt kommt er, ist wieder, gut so. circle, komm. Wir haben R okay, du musst. Hulsch bleiben. Red, hm. Weg! Weg. Weg. Sauber. Jetzt war's auch mal. Untertitelung des ZDF, 2020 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 Einer, komm, einfach! Oh, ey! Ach, wie hat das? Ich bleib da, Jan Landig. Bleib da. Nur die Seite zumachen, Janne. Nur die Seite zumachen, Janne. Du stehst vielleicht nicht heute irgendwie. Du stehst vielleicht nicht heute irgendwie. Schön, Paula! Super, Paula! Jetzt kann ich jetzt! Annen, Lina! Annen, Lina! Annen, Lina! Einfach nur Linie, Linie! Paula, sehr stark gemacht, sehr gut! Annen, Lina, vorn reinlaufen! Ich verwende für mich den neuen Namen. Hier wird mich irritiert. Annen, Lina! Annen, Lina! Annen, Lina! Weiter, komm, weiter, wieder! Annen, Breite, komm, wir machen das Breitespiel! Annen, Lina! Annen, Lina! Ach so! Ach so! Wie war das? Renn nach uns! Paula, lang! Paula, lang! Lang! Komm, einlaufen! Erster Ball! Rausschieb ihn hinten, komm raus! Ja nicht, schieb vor, komm! Du machst breites Spiel! Ja Lisa, bist du warm? Also mach nochmal! Lisa, fertig dann? Ja, ab, ab! Ja, und mach! Untertitelung. BR 2018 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 Janik ist dabei. Janik, komm zum Ball schieben. Ruhig spielen. Komm, Sally, zieh nochmal. Juni ist dabei. Juni ist Zeit. Jawohl. Paula ist außen. Untertitelung. BR 2018 Untertitelung. BR 2018 Komm, weiter spielen. Komm, weiter spielen. Ein bisschen rausschieben, Fränki. Eva, mit raus, komm. Ja. Eva, weiter raus. Komm. Jawohl, Schenny. Ich sehe es nachher am PC. Janik, unfassig zustellen. Jawohl. Nach vorne stoppen. Nach vorne stoppen. Komm. Und ab. Ja, wo ist denn? Ja, wo ist denn? Nein, schieb da rein. Franka. Komm, weiter spielen. Komm, weiter spielen. Vielen Dank für's Zuschauen. Vielen Dank für's Zuschauen. Vielen Dank. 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 No. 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 Ja, ich fett dreht euch mal wieder. Aufsicht? Gut, Johnny. Juli, mach jetzt, komm, da bitte komm. Ja. Komm! Ja. Ruhig, ruhig, ruhig. Julia! Jawohl, ruhig. Ruhig, alle ruhig. Komm, spiel gerade nicht Fußball. Ruhig! Kann ich jetzt rum? Jawohl. Komm, du kommst. Oh, nee, komm, du kommst. Gut. Ja, fett sich. Komm! Komm, komm, komm. Komm, komm, komm. Komm, du kommst. Komm, du kommst. Komm, du kommst. Komm, du kommst. Komm, komm. Komm, du kommst. Komm, du kommst. Komm, du kommst. Komm, du kommst. Ja, kommst du rein. Putz, das war hier! Mach dein, dein! Look ! Sehr schön, komm mit! Kommt sicher! Hol doch mal die Bälle runter weg! Einfach weg! Heute, alle sind gleich! Marmarina, komm hoch! Janine, drehen! Janine, hat was an! Von hinten! Sophie! Sophie! Ja, von hinten! Langsam! Nur stehen! Jawohl, nur verschieben! Jawohl! Marmarina! Komm, Marmarina! Ziehen! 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 Ja! Ja! Komm mal! Komm zurück! Jawohl, Caro! Sehr gut! Kommt doch eben in die Box! Jetzt. Soll ich ein paar Kinder drinne! Marmarina! Schade! Weiter geht's! Schade! Komm, auf geht's! Oh! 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 Zeit, Zeit! Es geht Zeit! Arro geht's! Weiter! So nähe! Komm, Sophia, gleich Linie! Noch nochmal, komm! Komm, Sophia! Linie, komm, komm! I think you'll be around If you've got no place to go Feeling down If you're all alone With a pretty girl Surround me, I'm still free Take a chance on me But I'll do my very best It ain't no lie If it was me To the test You left me right Change your mind On the first green line I'm still free Take a chance on me If you need me Let me know I'm gonna be your crown If you've got no place to go Feeling down If you're all alone With a pretty girl I'm still free Take a chance on me But I'll do my very best In your life Take a chance on me If you've got no place to go To the test You left me right Yeah! I'm still free Take a chance on me Take a chance on me But you need me Let me know Take a chance on you